Das nenne ich ja mal einen Fiat Ducato, ja mit speziell angepasster Frontmaske, special designed, der Chic C-Line von Carthago. Da ist er als Teilintegrierter und wir schauen uns das Fahrzeug mal komplett an, aber ein besonderer Hingucker ist tatsächlich diese Front, denn ja, das hat man bei einem Fiat Ducato noch nicht gesehen, so eine Front. Wir sind bei Hermann Reisemobile in Mülheim, grüß dich. Hallo Sven. Hallo Carlos. Nein, diese Front lässt Carthago extra für sich anfertigen, um ein eigenständiges Gesicht dem Fahrzeug zu geben halt. Und das wird sicherlich auch ein Gebrauchsmusterschutz drauf sein. Also ich habe es auch nirgendwo anders gesehen bisher. Das sieht von vorne recht brachial aus, steht im Auto aber recht gut, ein ganz anderes Design. Es gibt ja viele Fiat-Fahrer, die lieben ja die Fahrzeuge und wenn man sowas sieht mit so einer Frontmaske, ist man direkt im Gespräch. Ja, ist auf jeden Fall ganz klar, dass hier was Besonderes kommt halt und in dem Fall, wer sich ein bisschen damit beschäftigt, weiß auch, dass es ein Carthago ist. Ja, Carthago, das bedeutet normalerweise, ich denke mal so, die meistverkauften sind Teilintegrierte, sind vollintegrierte? Carthago ist ganz klar fixierte, auch vollintegrierte Fahrzeuge. Auch das Angebot der teilintegrierten Fahrzeuge ist im Verhältnis zu den vollintegrierten recht wenig. Aber auch die laufen recht gut, die Fahrzeuge. Ja, auch hier ein Tiefrahmenchassis? Alco-Tiefrahmenchassis, wie bei allen Carthago-Fahrzeugen generell verarbeitet, ja. Das ist nicht normal, denn es sieht genauso aus wie andere Fahrzeuge, aber es liegt sehr tief, der Einstieg ist tief und ich habe einen Doppelboden. Genau, wir können dadurch einen Doppelboden einbauen. Das Fahrzeug wird trotzdem nicht höher als ein normales Fahrzeug, weil wir einfach mit dem ganzen Chassis runtergehen. Und die Fahreigenschaften sind natürlich, weil die Spur hinten erheblich breiter ist, wir können den Radstand variieren. Fahreigenschaften sind natürlich deutlich besser als beim normalen Chassis. Sieht man hier der Radstand, die kommen raus. Also vorne bin ich etwas schmaler und hinten bin ich sehr breit. Genau, vorne haben wir die Fiat-Achse halt, wie die anderen Fahrzeuge die auch haben. Und hinten haben wir eben diese Drehstabfederachse von Alco und die Spur ist natürlich deutlich weiter rausgezogen. Drehstabachse, das bedeutet, der liegt gut auf der Straße? Ja, die Straßenlage ist schon über jeden Zweifel erhaben. Also man merkt es wirklich nur am besten noch bei ein bisschen Seitenwind oder ein paar Bodenwellen, wenn man dagegen das andere Fahrzeug im Vergleich fahren würde mit dem Fiat Flachbodenchassis und Blattfedern. Ja, auch das System bei Carthago ist selbsttragend. Das bedeutet, ihr braucht die Möbel nicht für den Aufbau. Nein, also wir haben einen selbsttragenden Aufbau. Wir haben Profile halt, wo Decken und Seitenwände miteinander verbunden werden. Dadurch hält die ganze Sache in sich, weil wir auch außen und innen Aluminium haben halt. Und die Möbel haben wir wirklich nicht lose reingestellt, aber tatsächlich nur fixiert mit dem Aufbau, weil wir die Möbel nicht zum Tragen des Aufbaus brauchen. Ja, das Heck, typisch Carthago. Es sieht schon sehr schick aus. Es heißt ja schick, das Fahrzeug. Ja, innen wird das weitergeführt. Die Zielgruppe, die das Fahrzeug kauft, wie sieht die aus üblicherweise? Ja, es ist schon im Regelfall ist es jemand, der schon ein Fahrzeug hatte, der sich mit der Materie auseinandergesetzt hat. Natürlich haben wir auch Ersttäter dabei, aber im Groben und Ganzen ist es schon, ich sag mal, ein gesetztes Publikum, das wir hier haben. Was kauft man hier? Ein Fahrzeug, mit dem ich das ganze Jahr campen unterwegs sein könnte? Ja, das ist wirklich ein Fahrzeug durch den Doppelboden, mit dem man das ganze Jahr unterwegs sein kann, weil alle Fahrzeuge, die keinen Doppelboden haben, nur einen technischen Doppelboden, da sind die Abwassertanks, dann nur der Abwassertank einfach nur geheizt, dann friert einem der Schieber fest, hier liegt der Abwassertank wirklich in dem Doppelboden, der komplett mitgeheizt wird. Wir haben keine Fußkälte von unten, die Kälte kommt ja bekanntlich von unten, der ganze Doppelboden, der heizt sich gleichmäßig und es ist wirklich ein angenehmes Gefühl in dem Fahrzeug. Ja, das ist wirklich, wenn man das je erlebt hat, allein das ist schon, wenn man kalte Füße hat im Wohnmobil, oft sind die Luftausströmer ja im Fußbereich, das versucht man dann auch irgendwie hinzukriegen bei anderen, aber hier ist der ganze Boden warm. Ganz genau, der ganze Doppelboden, ich glaube 17 cm sind es, er heizt sich gleichmäßig durch die warme Luft und die warme Luft steigt dann ganz zentral langsam nach oben halt. Andere Hersteller, die sowas nicht machen, haben dann ein Warmluftpodest da drin, das sieht man an der Stufe, an der Sitzgruppe, führt gerne mal dazu, dass man sich so ein bisschen den Knöchel verbiegt, wenn man runterfällt halt, aber der Hintergedanke ist einfach, dass da einmal die warme Luft unter der Sitzgruppe lang strömt, damit die Füße nicht kalt werden, wenn man länger dort sitzt. Das ist beim Carthago nicht erforderlich durch den Doppelboden halt. Ja, hier vorne sieht man die Heckgarage. Auch die bitte mal aufmachen. Sie ist mit die Scharniere, die sind auch versenkt. Das heißt, die sind innen. Die stehen nicht vor, die Scharniere sind bündig mit der Fahrzeugkarosse eingelassen, was natürlich viel schicker aussieht. Ja, und man kann sie nicht so leicht abflexen. Das ist der Vorteil. Gut, durch das Schloss wäre es einfacher reinzukommen. Einmal das und zum Zweiten, wenn es wirklich mal eng wird, wie gesagt, vielleicht ist es genau der Zentimeter, der fehlte. So, hier sieht man, sie sind komplett drin. So, jetzt sieht man die Garage, die ist riesengroß und sie ist sehr tief und beide Türen sind gleich groß. Beide Türen sind gleich groß. Das hat den Vorteil, wenn man Fahrräder reinschiebt, dass man, wie gesagt, von der rechten Seite das eine Fahrrad von der linken reinschiebt. Man hat die Lenker dann nicht nebeneinander stehen und spart dadurch eine Menge Platz.
Habt ihr ab und zu mal Kunden, die Stützen haben möchten, Hubstützen? Baut ihr sowas schon mal ein? Ja, also Stützen jetzt zur Wankstabilisierung hat das Fahrzeug serienmäßig drunter halt und Hubstützanlagen. Es kommt immer mehr inzwischen, ist noch relativ teuer, aber natürlich eine extrem praktische Geschichte. Gut, Aufwand, Einbau ungefähr 2 Tage? Es sind gut 14 bis 16 Stunden Aufwand, die Stützen zu montieren. So, ein kleines Detail. Ich bin nicht ganz sicher, was hier drunter ist, aber ich nehme an, da könnte man reinigen und könnte das Wasser rauslassen. Ist da ein Loch? Nein. Ich habe es noch nie gesehen, sowas. Nee, der Wassertank. Genau. Der ist hier drunter. Das ist ein Wassertank. Das Fahrzeug müsste 2 Tanks haben, die miteinander verbunden sind halt. Und der zweite sitzt dann dort. Und jeder Tank hat natürlich eine Reinigungsöffnung. Die anderen müssten wir von innen haben. Ja, sieht man auch, das ist kein Holz. Genau, es ist Kunststoff beschichtet halt. Wie gesagt, innen drin ist der RTM-Schaum, der auch absolut resistent gegen Feuchtigkeit ist. Also hier kann Wasser reinkommen, das macht dem gar nichts. Das macht dem Auto nichts halt. Soll natürlich keins reinkommen, aber es würde ihm tatsächlich nichts ausmachen. Also wenn hier mal irgendwas passiert, das heißt, läuft mal was aus oder irgendwas kommt oder überhaupt mal, es wäre mal eine Undichtigkeit, das quillt nicht auf, die Seiten sind auch nicht aus Holz. Nein. Das ist der Schaum. Genau, das ist der RTM-Schaum, wie gesagt, man sieht von unten die GFK-Fläche halt, so sieht der Boden auch von unten aus, weil das ist natürlich noch resistenter gegen Umwelteinflüsse und gegen Steinschläge. Kurz das mal rausholst, bitte. Nee, das da mal ins Licht mal aus und dass man das mal sieht und das mal von der Seite mal zeigst. Ja, das ist der RTM-Schaum, der absolut resistent ist gegen Wasser. In der Garage haben wir jetzt natürlich kein Aluminium, sondern auch Kunststoff. Im Fahrzeug selber hätten wir dann natürlich an den Seitenwänden Aluminium. Und wie gesagt, GFK wäre noch resistenter gegen Umwelteinflüsse, deswegen ist das Dach und der Boden von unten aus GFK gefertigt. Also für die Ewigkeit quasi. Leider ja. Leider ja. Wenn man an den Weiterverkauf denkt. Gut, es ist aber so, der Carthago-Kunde, der wechselt auch schon mal nach ein paar Jahren. Das heißt, der kauft sich vielleicht mal ein größeres Fahrzeug. Ein größeres oder vielleicht auch ein kleineres, wenn die Kinder nicht mehr mitfahren, glücklicherweise, weil von der Haltbarkeit halten sie leider ein bisschen zu lange. Ja, wenn du mal kurz hier aufmachst, da ist die Technik, das lässt sich sehr leicht öffnen. Da haben wir die Elektrikzentrale hinter, das sind 2 Schnellverschlüsse und dann sehen wir das Ladegerät, den Ladebooster, die Sicherungsautomaten für 230 Volt und die Sicherungen für 12 Volt. So, Booster heißt Ladung während der Fahrt? Genau, weil die Lichtmaschine dank Euro 6 Temp ja nicht mehr so viel bringen darf, deswegen ist ein Booster zusätzlich montiert, um die Aufbaubatterien zu laden während der Fahrt. So, das macht er richtig mit Power, der simuliert im Prinzip einen Verbraucher der Lichtmaschine und dann liefert die auch wieder Strom. Im Grunde genommen signalisiert ja der Lichtmaschine, die Startbatterie wäre noch gar nicht voll halt, wie gesagt, um weiterzuladen. Trick 17. Genau. Sehr schön. Ja, hier hat man nochmal Fächer mit drin, integriert in der Tür. Die sind schon gleich hier eingelassen. Das ist auch sehr praktisch. Also die Leute werden schon wissen, was sie da reinmachen, ne? Ja, es ist natürlich, die Garage ist sehr schön groß, verleitet natürlich auch dazu, alles reinzuwerfen. Und bei den Kleinigkeiten, die finden wir natürlich hinterher nicht mehr. Deswegen sind die Fächer schon recht praktisch. Ein Roller kein Problem hier rein? Nein, ein Roller ist kein Problem. Die Garage trägt bis zu 350 Kilo. Wir müssen nur darauf achten, halt, dass wir die Hinterachslast nicht überstreiten. Oh, das sagst du mir immer wieder gebetsmühlenartig, denn das passiert schon mal, dass die Leute die so vollpacken, die Garage. Ja, die Garage noch nicht mal. Aber wie gesagt, wir haben ja in der Mitte noch einen Doppelboden, den man als Stauraum nutzen kann. Und wenn da natürlich schon mehrere 100 Kilo drin liegen, das geht natürlich zum Teil auch auf die Hinterachse. So, ich guck mal gerade, wo denn da dieser Tank ist. Das ist ja interessant, wenn ich mal drunter gehe. Der ist ja gut integriert, auch komplett isoliert. Hier sieht man es hier unten. Da ist der Ablass. Toll. So, ja, eine Frage, das Thema Luftfeder. Kommt das schon mal, dass die Leute das nachrüsten möchten? Das empfiehlt sich dann natürlich direkt ab Werk mitzubestellen, die Luftfeder. Das geht? Das ab Werk mitzubestellen, weil es dann doch etwas günstiger ist halt. Das ist aber letztendlich eine Glaubensfrage, weil ich persönlich der Meinung bin, dass das Auto genauso, wie es hier steht, eigentlich schon fantastisch auf der Straße liegt halt. Wenn es einem nicht wehtut halt, wie gesagt, wird es sicherlich nicht schaden, aber ich persönlich würde das Auto genau so nehmen, wie es werksmäßig kommt. Also man sollte das Alco-Chassis einfach mal fahren. Das ist was ganz anderes wie das Original-Chassis, oder? Das ist nicht miteinander zu vergleichen und der Unterschied zwischen dem Alco-Chassis gegenüber dem Blattfeder-Chassis von Fiat ist sicherlich größer, als wenn ich das Fahrzeug mit einer Luftfederung ausstatten würde. So, sehr schön. Ja, hier ist der Stromanschluss. Der ist im Prinzip außen, wie man das so kennt. Genau, das ist diese CE-Norm, ich glaube seit den 70er Jahren halt in ganz Europa verbreitet. Und natürlich direkt zentral, kurze Wege, direkt hinter der Elektrik, die ja auch hier in der Garage gesessen hat.
Die Toilette, auch dort könnte man ja jetzt sagen, in der Preislage ein Festtank, aber du hast einen Trick, du sagst, das Entleeren ist manchmal gar nicht so einfach. Man muss ja auch einen Ort finden, wo man entleert. Da gibt es viele, aber die Kassettentoilette kannst du überall entleeren. Die Kassettentoilette lässt sich überall entleeren, wo ich eine Entsorgungsstation habe. Für den Festtank brauche ich einfach einen Bodenablauf, wenn ich nicht gerade ein Umweltferkel bin und das einfach in den Grauwasserkanal mitlaufen lasse. Und die Kassettentoilette ist deutlich einfacher zu entsorgen. Klar, die Kapazität ist begrenzt, aber dafür gibt es Ersatzkassetten, die liegen bei 154 €. Eine dazu in die Garage hinein, wenn mit Kindern unterwegs, vielleicht noch eine zweite dazu und das Problem ist gelöst. Genau, wenn du mal kurz aufmachst. Ihr schwört wahrscheinlich auf Tedford. Ja, Tedford. Setford, es gibt noch Dometic, aber Carthago verwendet die Kassetten von Setford. Ja, schön. Ich bräuchte keine Chemie, denn hier ist eine Soganlage drin. Genau, eine SOG-Anlage übers Dach entlüftet, wie gesagt, damit auch der Nachbar, wie gesagt, seine Ruhe hat. Man bräuchte also tatsächlich keine Chemie, das wäre dann eine Glaubensfrage. Wenn du die mal kurz rausziehst, was ist da zu machen, damit die SOG-Anlage wegkommt? Die SOG-Anlage abziehen, oben einfach abgenommen. Ja. Dann ist hier ein Stöpsel, damit die Gerüche auch drin bleiben. Den setzen wir einfach dort rein. Ist natürlich am höchsten Punkt. Ja, der wäre auch dabei bei der zweiten Kassette, wäre der Stöpsel auch dabei? Ich würde den Deckel einfach wechseln, das ist noch einfacher. Okay, wunderbar. Den gibt's einzeln? Den haben wir ja halt, bei der Ersatzkassette ist in der gleichen Ach so, klar, Deckel drauf, austauschen, ohne Stöpsel. fertig. Und ich würde es einfach tauschen. So, die gibt es dann zweimal für 100 und? 54 €. So, die ist auch vorrätig bei dir. Die haben wir vorrätig, ja. Okay, das macht wirklich Spaß. Das heißt, du kannst dann zweimal wechseln, du kannst auch mit beiden Händen einfach zusammenfahren zur Entsorgungsstation. Da kann man überall entsorgen, auch wenn man länger steht, hat das den Vorteil natürlich, ich kann die Kassette einfach mal wechseln, ich muss nicht dahin fahren. Zum Beispiel, wenn ich mal 2-3 Wochen in Kroatien bin. Genau, es ist natürlich einfacher, die Kassette wiegt dann ungefähr 20, 25 Kilo, wenn sie voll ist. Vorzugsweise machst du es natürlich mit dem Auto halt, wie gesagt, und leerst dann alle 2 oder 3 Kassetten auf einmal. In Frankreich hast du das in jedem zweiten Supermarkt, oder fast an jedem Supermarkt, kostet dann €. Gleichzeitig kannst du Frischwasser mit bunkern und mit 2, 3 Kassetten kommst du schon ein Stück hinaus. Ja, hier ist eine tolle Klappe. Genau, die Klappe haben wir entkoppelt mehr oder weniger vom Rest des Doppelbodens. Das heißt also, es eignet sich natürlich, um die schmutzige Sachen reinzupacken halt. Kabeltrommeln, Unterlicht, Keile oder dergleichen halt. Also alles, was ich jetzt nicht im direkten Kontakt mit den anderen Sachen haben möchte. Ja, eine Gasdruckfeder. Hier vorne habe ich eine ordentliche Konstruktion. Von alleine. So, wenn es nicht gerade minus 20 Grad sind, aber die hält. Auch das sollte sie noch halten, zumindest wenn sie neu ist. So, die kann man tauschen, 10, 15 €. Ja, kommt Gott sei Dank relativ selten vor, aber ich tippe mal, so um 20 € wird es schon liegen. Ja, spannend. Das ist ein ganz anderer Grundriss jetzt. Die Klappe ist ein bisschen kleiner, aber hat die gleiche Funktion. Ja, die Klappe ist kleiner. Wir können hier das Polster wie bei einem integrierten Fahrzeug leider nicht nach vorne anheben halt, weil wir hier bedingt durch die B-Säule natürlich einen Versprung haben. Und deswegen lässt sich das Polster hier nicht nach vorne öffnen wie bei den anderen Carthagos. Ja, trotzdem, ich kann durchladen bis zum anderen Ende. Du kannst durchladen, nur diese Bequemlichkeit ist von oben zu entnehmen. Das ist hier nicht ganz so glücklich gelöst. Ja, aber dafür ist das Fahrzeug nochmals kompakter. Viele möchten ja Teilintegrierte haben. Gibt es auch von Carthago, was ja viele gar nicht wissen. Also, weil man die nicht so oft sieht, oder? Ja, überwiegend sieht man schon die voll integrierten Fahrzeuge von Carthago, ja. So, das ist die Tür. Wir gehen noch mal kurz auf die andere Seite, zeigen mal den Zugang. Haben wir den schon gezeigt? Nee, ich glaube noch nicht. Auf der anderen Seite waren wir noch nicht. Nee, wir waren hinten. Vorne waren wir. Jetzt Die hier. auf der Fahrerseite. Das ist eine Riesenklappe. Die Das ist ist der Stauraum, wo wir unter der Sitzgruppe sind. Das ist natürlich von außen wesentlich einfacher zugänglich. Aber innen natürlich die Polster hochheben müssten. so, das ist natürlich Carthago-like. Das heißt, der Doppelboden, die Stahlkonstruktion, die alles trägt, da knarrt nichts, wenn du läufst, oder? Nein, knarren tut es nichts. Gut, je nachdem, wenn es eine schwergewichtige Person ist. Wir haben natürlich Luken, Revisionsschächte von oben drin bilden, Klappen halt. Die sind natürlich flexibel, die sind nicht fest. Und je nachdem, wie schwer die Person ist, kann es natürlich zu Geräuschen kommen. Aber das hält sich alles in Grenzen. Das können wir gleich mal ausprobieren. Dein heutiges Gewicht heute Morgen? Ja, ich glaube, so 90 Kilo werden es wohl sein. Ja, du stehst uns gleich mal bereit. Du wirst mal rumspringen auf so einer Klappe, ob die auch knarrt. Ich habe es noch gar nicht knarren hören, muss ich dazu sagen. Aber du bist so ehrlich. Du sagst immer lieber, ja, könnte mal passieren bei einer ganz schweren Person, weil im Prinzip ist Ehrlichkeit ist wichtig. Da jetzt zu sagen, da knarrt nie was, das wäre vermessen. Gelogen. Holz ist ein Naturprodukt, wie gesagt, das arbeitet, das bewegt sich halt und das bleibt einfach nicht aus. Es geht nicht anders. Ja, Gas, auch hier ist es einfach zu bedienen? Genau, wir haben die Gasflaschen, die stehen nebeneinander, die haben wir noch nie auf.
Das heißt, beide Flaschen stehen nebeneinander. Wir haben keine Kante da drin. Sie lassen sich also leicht rein- und rausheben, auch wenn es Stahlflaschen sind. Wir haben die Duo Control Werks serienmäßig drin. Das heißt, die eine Flasche ist leer und schaltet automatisch auf die nächste Flasche. Innen drin im Display zeigt uns das dann natürlich an, damit wir genau wissen, aha, die erste Flasche ist leer. Bei nächster Gelegenheit bitte einmal wechseln. Ja, die dürfen auch während der Fahrt betrieben werden. Da ist ein Crash-Sensor mit drin. Der Crash-Sensor und diese Schlauchbruchsicherung sind drin. Das heißt, die dürfen während der Fahrt offen sein. Das heißt, die Heizung kann mitlaufen. Das ist im Winter vielleicht gar nicht so unwichtig, weil die Fiat-Heizung natürlich das große Auto 7,5 Meter nicht so richtig warm bekommen würde. Und da macht es natürlich schon Sinn, dass man die Aufbauheizung dann mitlaufen lässt während der Fahrt. Ja, ein schönes Detail. Das ist nicht aus Kunststoff, das ist Alu. Das ist Aluminium, ja. Außen die Beplankung. Das ist so, das ist Carthago-like, oder? Das ist Carthago-like, das ist natürlich ein bisschen robuster, von der Haptik auch natürlich eine ganz andere Nummer. Durchgehend. Viele Details, die man jetzt gar nicht in dem Moment sieht, zum Beispiel Carthago fertigt alle Klappen selber, viele andere Hersteller kaufen die zu mit Kunststoffrahmen. Und Carthago baut auch die Klappen halt komplett selbst, weil sie sagen, was nützt uns die beste Isolierung, der beste Korpus, wenn wir da die Schwachstelle haben durch eine Kunststoffklappe. Wo wir die Isolierung natürlich nicht kennen. Genau, wenn du mal kurz da stehen bleibst, einfach mal als Größenvergleich und dich unter das Fenster mal stellst, 1,81 Meter und da sieht man auch schon, man kann nicht so leicht reingucken, denn man liegt relativ hoch. Ja, das ist also zwei Vorteile. Wie gesagt, man liegt sehr hoch, man kann nicht reinschauen und zum Zweiten haben wir die Höhe in der Garage, um auch E-Bikes oder der Roller reinzubekommen. So, wir gehen mal rein. Und es gibt immer viel zu sehen hierbei bei den Fahrzeugen. Aber das Konzept ist jetzt ganz neu. Ich persönlich habe Carthago immer nur auf den Campingplätzen gesehen. Das ist so ein bisschen der Mercedes unter den Wohnmobilen. Man merkt es auch am Preis. Ist nicht ganz billig, aber es gibt viele Kunden, die lieben das. Ja, es wird auch eine Menge geboten für das Geld. Das Auto ist gewiss nicht zu teuer. Wie gesagt, es ist nicht preiswert halt, wie gesagt, nicht billig. Es wird eine Menge geboten und so gewissen preiswert vielleicht doch schon der richtige Ausdruck halt. Und das fängt ganz einfach an, wenn wir jetzt hier hineinschauen. Mit die Bildenklappe hier vorne im Eingangsbereich anschaue. Das ist nicht einfach nur eine Klappe, da sind Scharniere dran, dass das Ding von alleine oben bleibt, damit ich die Hände frei habe, die Klappe auch wirklich nutzen kann. Du kannst da reinsteigen, ja? Ich kann ja reinsteigen und ich kann natürlich auch eine Kiste mit einer Hand mit zwei Händen rein und rausnehmen. Und das sind natürlich so diese kleinen Details beim Carthago. Ja, du kommst auch sehr gut ran. Hier vorne, das habe ich schon gelernt, ist die zentrale Entleerung der Tanks. Das ist genau alles, nicht nur die Tanks, auch aller Leitungen halt, damit du im Winter nicht überlegen musst, halt, habe ich nicht noch irgendein Ventilchen vergessen. Deswegen sind die alle zentral an einer Stelle. Ja, ab und zu kommt es mal zu Schäden, zu Frostschäden. Was könnte passieren? Also es könnte zum Beispiel der Boiler, der könnte noch voll sein? Nein, das glücklicherweise nicht. Der Boiler hat wirklich ein Ventil, das öffnet von alleine. Entweder wenn die Temperatur unter 3,5 Grad fällt oder wenn die Spannung unter 10,8 Volt fällt. Weil das ist das Blaue, oder? Das Blaue, ja. Also der Boiler hat, wie gesagt, wirklich einen Schutz drin, dass nichts passieren kann. Hier vorne sieht man auch, die Griffleiste ist auch versteckt, die ist beleuchtet, sie ist riesengroß. Die ist integriert natürlich, das ist das Wichtigste, denn wenn jetzt gerade eine schwergewichtige Person reingehen würde, würde sie bei einem vorstehenden Griff dran hängen bleiben oder ich bleibe mit der Jacke dran hängen, mit der Tasche oder dergleichen. Das sind einfach, sagen wir mal, schöne Details, wie gesagt, die den täglichen Umgang mit dem Fahrzeug angenehmer machen. Ja, die Tür ist recht sicher, die ist jetzt auch zentral verriegelt? Die Tür ist zentral verriegelt, ja. Okay, das heißt, ich kann mit dem Schlüssel der Fahrerhaustür zeitgleich dann auch die Tür öffnen und schließen. Funktioniert mit Zentralverriegelung über die Fernbedienung des Schlüssels. Fragen Leute nochmal nach zusätzlichen Sicherungen bei dem Fiat Ducato? Wird das schon mal gefragt? Ja, das wird schon gefragt. Das geht über Alarmtechnik natürlich halt oder über die passiven Sicherungen, sprich Zusatzschlösser. Die können dann direkt ab Werk mitbestellt werden oder auch nachgerüstet werden. Das ist schon sinnvoll. Also ich sag mal, das ist das meistgebaute Fahrzeug. Da haben sich natürlich die Langfinger drauf eingeschossen auf den Ducato. Da gibt es Videos, die öffnen den in wenigen Sekunden. Da kann man vorbeugen durch Zusatzmaßnahmen. Ja, man kann vorbeugen. Es gibt da die Firma Citronic, ist es halt, wie gesagt, die bieten Alarmanlagen an. Da wird die Platine des Schlüssels halt mitgewechselt und dann wechselt das, ich glaube, zwischen 6, oder 3,6 Milliarden Codes hin und her und dann kriegen die das Auto so schnell nicht mehr geöffnet. Das ist so. Das ist aber möglich, das über euch mitzubestellen. Das heißt, ihr könnt das organisieren, wenn ich das haben möchte. Und dann bauen wir das hier entsprechend um, ja. Ja, es gibt auch entsprechend mechanische Sicherungen, die man einbaut in die Tür. Das sind so kleine, ich sag mal, Bleche, dass man nicht mehr irgendwie das aufkriegt und so weiter. Das geht auch. Und das wäre vorne an dem Fiat Ducato der Fall. Also an der Aufbautür wird das schon ein bisschen professioneller gemacht. Da bietet Carthago direkt ab Werk ein Zusatzschloss an. Das ist ein Abus-Kastenschloss, ist das mit einer großen Rosette von außen drauf. Dass auch der Täter, der das Auto aufbrechen möchte, sofort weiß, oh hoppla, hier ist erhöhter Widerstand. Du kommst hier nicht rein. Also es geht meistens darum, schnell rein, schnell raus. Also keiner will da lange Zeit und der geht wahrscheinlich dann zum nächsten. Ganz genau, wie gesagt, also so schlau ist er, dass er sagt, doppelter Widerstand, das bedeutet doppelter Aufwand halt, also nehme ich lieber den nächsten.
Ja, wenn du mal so lieb bist, hier vorne sieht man direkt das Schuhfach. Du mal kurz reingehst. Ich zeige mal gerade ein kleines Detail. Das ist hier unten dieser Einlass, den kann man wunderbar auswischen. Der hat doch keine Rillen mit drin. Das heißt, man kann ihn schön sauber machen. Hier liegt jetzt so ein... Gibt es natürlich aber auch noch einen richtigen Teppich dafür. Halt, den haben wir jetzt nur eine Ausstellung hier nicht reingelegt. Halt. Ja, das ist jetzt zum Schutz hier. Ja, da ist das Schuhfach. Genau, das heißt, wir haben hier die Sitzbank. Und da man da natürlich nicht so gut rankommt, haben wir hier den Auszug für Schuhe genommen oder für andere Sachen halt. Man kann es natürlich auch hochklappen. Wir schieben nur den Tisch zur Seite. Wir können das Polster klappen. Wir haben hier auch nochmal einen Deckel drin. Warte, ich zeig das mal. Aber das steht jetzt auch sehr, sehr gut. So, und da kommen wir auch nochmal ran. Genau, man braucht natürlich sehr lange Arme oder man nutzt es einfach von außen und nutzt vom Innenraum die Schublade. Geht aber. Das heißt, ich komme da ran. Machbar ist es, ja. Machbar ist es. Aber es ist auf jeden Fall schon mal eine Durchreiche. Da sieht man auch das System. Der Doppelboden ist nicht, isoliert von dem Innenraum, sondern ist Teil des Heizsystems. Das heißt, geheizt wird der Doppelboden, die Wärme steigt auf, der Boden ist schön warm. Genau. Ist das das System? Die Wärme kommt gleichmäßig, steigt sich von unten nach oben. Das heißt, wir haben natürlich auch hier die Warmluftdüsen, aber die müssen jetzt nicht unbedingt alle geöffnet sein, halt, wie gesagt, weil die Wärme automatisch nach oben steigt. Ja, du bist in die gute Stube reingestiegen. Den Tisch kann man sehr virtuos verdrehen. Da ist unten ein ganz kleiner Knopf. Ist das genauso? Ich stehe da gerade drauf, Genau. Dann kann ich ihn schieben in beide Richtungen. Wenn ich das nicht mache, lässt er sich nicht schieben. Genau, wenn du mal kurz das Bein mal wegnimmst, das eine, da unten ist der Knopf. Da sieht man ihn und wenn du jetzt drauf trittst. Dann kann ich den Tisch schieben. Wenn ich ihn drehen möchte, dazu brauche ich den Knopf nicht. Drehen kann ich ihn auch alleine. Das ist nur, wenn ich ihn schieben möchte. Okay, das heißt, da ist ein Widerstand drin, der ist nicht alleine zu drehen, sondern ich brauche eine gewisse Kraft, die ist aber einstellbar. Das lässt sich obendrein auch einstellen, aber es ist so, wie es vom Werk ist. Es ist eigentlich okay. Also es dreht sich nicht von alleine, es dreht sich nicht beim Schneiden automatisch weg und ich muss nicht zu viel Kraft aufwenden. Ja, das ist ein sehr, sehr schöner Stoff, der hier verwendet wurde. Das ist was für ein Stoff? Oh, das ist Teilleder Elfenbein, was hier drin ist. Das ist Antara in der Mitte halt, also eine Kunstfaser, Wildleder ähnlich. Und der obere, die Kanten, das ist echtes Leder. Ist aber nicht von der Behandlung wie Wildleder, sondern sehr leicht zu reinigen. Also ist stark ausbesserungsfähig. Wenn da mal ein Kaffee drüber geht, selbst das kriegt man raus, wenn man schnell genug... Ja genau, anfangs passiert gar nichts, weil das fleckgeschützt ist, das Material. Also ich empfehle natürlich, das wie gesagt hin und wieder zu imprägnieren mit Fleckschutz halt, damit es auch in Zukunft so bleibt. Genau, wenn es jetzt hier ein kleines bisschen flimmert, das macht die neue Technik in 4K. Denn hier sind LED-Lampen, hier flimmert innen gar nichts. Es könnte nur passieren, dass je nachdem wie es ist, es ganz leicht flimmert. Das ist aber nur auf der Kamera, im Original nicht. Nee, es flimmert nichts, sehr schön. Weil wir hier auch eine Mischung haben aus Tageslicht und LED und so weiter. Ja, Licht, die Karthagos sind sehr hell. Ja, Karthago sind die hellsten Fahrzeuge. Das wird natürlich gemessen von den Fachzeitungen halt und Karthago erreicht immer die höchste Luxzahl. Und die lassen sich ja obendrein noch dimmen, weil es ja möglicherweise schon zu hell sein könnte. Aber wie gesagt, die Anzahl der Downlights, die verbaut sind, ist also deutlich über dem Durchschnitt halt. Und wie gesagt, die Fahrzeuge sind auch überdurchschnittlich hell. Ja, Downlights heißt hier vorne, das sind diese Lampen, die nach unten leuchten. Und dann hat man noch eine indirekte Beleuchtung überall. Ambiente. Ja, im Sitz hier oben halt, wie gesagt, ich weiß nicht, ob es jetzt flimmert mit der hohen Technologie halt. Nee, geht. Geht halt, wie gesagt, aber das ist halt, wie gesagt, also ich finde gerade bei so einem Wetter wie heute wird es ein bisschen heimlicher dadurch. Absolut. Und die Farbe, die spielt auch mit. Das Fahrzeug hier ist schön bestellt. Also das sagt mir sehr zu, weil es weiß ist. Es ist recht modern für Karthago-Verhältnisse, sage ich jetzt mal. Das nennt sich auch Linea Moderna. Das ist Linea Moderna. Halt, Ja. Es gibt es auch in klassischem Holz, aber überwiegend wird er doch so geordert, wie er hier steht. So, wenn du mal die Tür schließt, bitte, damit es nicht ganz so zieht, dann zeige ich mal gerade, die ist leicht zu schließen. Natürlich schon ungefähr gehen an 10 Grad ran und so richtig angenehm ist es nicht mehr halt. Ja, so ist es. Du hast einen dicken Pulli an, du bist auch nicht, ich sag mal, gestrickt, dass ein Regentropfen dir irgendwas ausmacht, denn ihr seid hier tagtäglich draußen, zeigt die Fahrzeuge auch im Winter mittlerweile, oder? Ja, natürlich, wie gesagt. Also viele denken natürlich, im Winter hätten wir gar nichts zu tun. Naja gut, über Weihnachten machen wir tatsächlich zu, da gehen wir Skilaufen halt. Aber wir haben auch im Winter recht gut zu tun halt, weil natürlich viele Leute mit so einem Karthago eventuell auch mal monatelang unterwegs sind und dann Richtung Andalusien, Marokko unterwegs sind. Das macht das Auto ja alles mit. Das heißt ja nicht nur gut isoliert gegen die Kälte, sondern auch gegen die Hitze halt. Und so gesehen halt haben wir eigentlich das ganze Jahr über Saison. So, wenn du dich mal auf den Fahrersitz setzt, dann sieht man auch, das Platzangebot beim Teilintegrierten ist etwas geringer, weil vorne das Fahrerhaus natürlich schmaler Wir ist. haben hier diesen Versprung, den haben wir einfach. Der Integrierte würde gerade durchgehen. Wir haben hier vorne eine Breite von 2,5 Meter, ansonsten hat man eine Breite von 2,27 Meter und die 22 Zentimeter. Na gut, die merken wir natürlich halt.
Der Sichtschutz vorne, wie wird das gemacht? Der Sichtschutz vorne geht hier von der Seite. Das ist einfach. Genau, auf der anderen Seite ist auch noch einer, die treffen sich dann sozusagen in der Mitte. Bei den Integrierten haben wir ein Rollo, das von oben runterkommt. Aber hier ist es tatsächlich so, in den A-Säulen vorne halt sind die Rollos integriert. Ja, was richtig schön ist die Integration der Schränke und der Anschluss vom Fahrerhaus an den Aufbau. Mit Leder ist das hier gemacht. Dann hat man die Schränke direkt oben drüber. Man hat eine sehr hohe Stehhöhe. Wenn du mal kurz aufstehst, Ja. heißt, man steht hier, 1,81 Meter bist du groß, du kannst locker stehen. Genau, trotz Schuhe werden es auch 1,85 sein, aber ich kann auf jeden Fall locker hier stehen. Wenn du mal so einen Schrank aufmachst, wir haben ja kein Hubbett, muss man sagen. Denn das heißt, das ist der Grundriss perfekt für 2, oder? Ich würde das Auto ruhigen Gewissens nur für 2 empfehlen, das ist richtig. So. Es gibt die Option, die Sitzgruppe zum Schlafplatz umzubauen, aber wenn es mal irgendwann 1-2 Mal im Jahr vorkommt, okay, ist aber keine Lösung aus meiner Sicht für jeden Tag. Aber für 2 ist das perfekt. Das heißt, ich habe einen großen Wohnraum, ich muss nichts umbauen. Nein, du musst nichts umbauen, wie gesagt. Das Fahrzeug suggeriert hier vorne sogar etwas handlicher zu sein, was natürlich ein Trugschluss ist. Das dicke Ende kommt zum Schluss halt. Aber das Auto, das darfst du natürlich auch nicht vergessen halt. Der Teil integriert im Vergleich zu dem gleichen Fahrzeug in der integrierten Version, da liegen schon 12.000 bis 15.000 Euro dazwischen. Und das ist natürlich trotz sechsstelliger Summen für mich ein Schluck aus der Flasche. Ja, der Motor ist der gleiche quasi, wenn ich will. Also im Grunde genommen, du kannst die gleichen Motoren nehmen. Ich nehme eigentlich mit den 160 PS. Mit dem Automatikgetriebe komme ich auf 400 Newtonmeter Drehmoment. Und das ist Macht schon Spaß. Ja, das macht schon Spaß. Das ist schon ordentlicher. Wir sind hier über 3,5 Tonnen bei dem? Leider ja. Also wir kriegen das Auto auch nie unter 3,5 Tonnen, weil wir das Auto vernünftig ausgestattet, sicherlich massefahrbereiter Zustand schon irgendwo bei 3.400 Kilo liegen werden. So, hier vorne ist ein Vorhang, da kann ich zuziehen, damit das Fahrerhaus weg ist. Die Isolierung ist gut gemacht. Ihr habt euch große Mühe gegeben, auch den Fiat Ducato nochmal zu isolieren. So, aber der Vorhang, der schützt dann nochmal. Der Vorhang schützt natürlich so ein bisschen halt, wie gesagt. Und natürlich, wie gesagt, die Technik ist dann ein bisschen isoliert halt, dass man nicht so auf das Armaturenbrett schaut. Denn ich sag mal, Fiat, einer der Hersteller für das meistverkaufte Nutzfahrzeug Europas. Also hier kriege ich Service überall. Hier ist die neue ZF 9-Gang Wandler Automatik drin, die auch in, ich sag mal, Spitze-Klassen-Fahrzeugen verbaut ist. Das war lange überfällig. Ich glaube, ihr habt so lange oder ganz Europa hat so lange an Fiat gebohrt, bis sie gesagt haben, wir machen da mal eine richtige Automatik, eine Wandlerautomatik rein. Ja, ich glaube, ganz so richtig ist es wahrscheinlich nicht, weil Fiat hatte ja bis 2006 eine Wandlerautomatik von ZF obendrein noch verbaut. Die haben sie weggenommen. Dann hat man das agile, das automatisierte Schaltgetriebe genommen, was ja nicht nur schlecht ist. Und ich glaube, Porsche und AMG macht das heute noch in seinen PKWs. Allerdings haben wir hier in LKW kein PKW halt. Und für dieses Auto ist sicherlich die 9-Gang-Wandlerautomatik schon die bessere Wahl. Ich habe das Auto, also ich habe es mal gefahren. Ich habe nur Schlechtes drüber gehört, habe es gefahren. Ich fand es super. Also es ist, wenn du dich einmal dran gewöhnt hast, du nimmst kurz Gas weg, das schaltet automatisch, ist was ganz anderes. Kannst du nicht vergleichen, aber es funktioniert super. Also es macht alles, was es soll halt. Wie gesagt, das ist alles nochmal eine Spur souveräner hier. Aber gut, da liegen auch wieder 15 Jahre dazwischen, um es mal vorsichtig auszudrücken halt. Aber das jetzt zu verurteilen, das agile Getriebe, das ist sicherlich falsch. So, dann zeige ich mal ganz kurz die Funktionalität. Wenn du dich mal gerade dort in die Ecke bitte reinsetzt, das wäre dann ein toller Platz zum Fernsehgucken. Also müssen wir natürlich den Fernseher erstmal aktivieren. Genau, das machen wir mal. Der ein Sofa ist. Oh, Der wie ist süß. natürlich auch etwas kleiner, weil wir hier natürlich die B-Säule haben halt. Aber auch den können wir natürlich rausnehmen. Und können ihn ein wenig schwenken halt, damit wir den optimalen Blickwinkel bekommen. Okay, das heißt also, so wäre er jetzt. Du kannst ihn rausziehen, dass ich vom Fahrersitz, wenn du ihn nochmal rausziehst, bitte. Und mal ganz nach vorne ziehst, sodass man sehen kann, okay, das ist kein Problem, der Fahrersitz kann es sehen, alle können es sehen. Ich könnte jetzt Beifahrersitz und Fahrersitz nehmen. In der Praxis mit Geht. 2 Personen wird sich wahrscheinlich... Weil da jetzt noch ein kleiner Vorsprung mit dabei ist. Er wird sich da hinsetzen und dann bräuchtest du ihn wahrscheinlich noch nicht mal herauszunehmen. Du könntest ihn drin lassen, wenn einer da sitzt und einer hier sitzt. Dann habe ich eigentlich einen vernünftigen Blickwinkel auf den Fernseher. Ja, du hast auch wirklich einen tollen Winkel, das ist richtig. Der Abstand zu den Fernsehern heute, das kann ja ruhig kurz sein, man kennt es von zu Hause, also die sind hochauflösend, das ist wie eine Postkarte, das ist schon toll, oder? Also ich glaube, es ist auch eine Mehr, dass man nicht zu dicht an dem Fernseher sitzen sollte. Vielleicht war es früher richtig, aber alter Schulfreund von mir selber, Augenarzt, der sagt, das ist eine Mehr, sagt er. An den Augen passiert da gar nichts. Genau, sehr schön stark. Genau, wenn du mal aufstehst, bitte.
Das Navi ist vorne drin, Rückfahrkamera vom Pioneer habt ihr verbaut. Da kann man nicht so viel falsch machen. Genau, in dem Fall haben wir das tatsächlich so gelöst, dass wir die Rückfahrkamera auf dem Monitor des Radios mit aufspielen halt. Bei dem voll integrierten Fahrzeug wäre der Monitor links neben dem eigentlichen Fiat-Armaturenbrett. Hier haben wir natürlich keinen Platz dafür, weil das Auto sich vorne verjüngt. Und hier geht das Kamerabild mit auf das Radio. Schön. So, der Möbelbau, da hast du mir erzählt, das magst du, die Scharniere sind ordentlich. Ja, die Scharniere können sich auch schon sehen lassen und natürlich halt, wie gesagt, die Möbel sind nicht nur einfach verschraubt oder verzapft, die sind verzapft und verschraubt, wie gesagt, um doppelte Stabilität da reinzubekommen. Genau, wenn du daran einmal mal feste rüttelst einmal, hier unten an dem... Da kannst du rütteln, wie du möchtest halt, wie gesagt. Da passiert nichts halt. Habe ich schon anders gesehen. Ja, und was du hier nicht siehst halt, wie gesagt, um das Fahrzeug leichter zu machen, das ist natürlich die Herausforderung der Zukunft. Diese Klappen sind mit Kapillaren durchzogen. Das heißt, die sehen massiv aus, sind auch massiv. Aber um Gewicht zu sparen, würdest du, wenn du die Kante hier wegschneiden würdest, würdest du kleine Kapillaren von innen sehen. Wie bei Ikea. Bloß schön. Ikea macht da, glaube ich, mehr was anderes rein. Pappe machen die rein. Das ist gut, dass du es gesagt hast, wie gesagt. Also nee, da ist wirklich Pappe drin. Ich habe mal eins aufgemacht. Ja, das ist richtig. Also das haben wir hier nicht. Und das sind einfach wie, als wenn du wie im Rennsport Bohrungen reinfügen würdest, um einfach Gewicht zu sparen. Die Stabilität leidet nicht, aber du kommst mit dem Gewicht runter. Ja, und sie geht satt zu. Mach sie mal zu. Oh, nochmal. Das Geräusch ist so schön. Mach nochmal. Ich liebe das. Nee, es ist ja auch wichtig, die Haptik, du nimmst sie in die Hand, das klingt satt, das ist schön. Ja, das ist, wie gesagt, sicherlich eine Sache. Ob das sein muss, muss jeder für sich selbst entscheiden. Aber wie du schon sagtest, die Haptik spielt schon eine Rolle und egal, was ich hier anfasse, das ist einfach irgendwo, das ist einfach eine andere Liga. So, geh mal vor, dann zeigen wir mal, wir haben den großen Dometic drin, in dem Fall sogar mit Backofen. Ja, in dem Fall ist es zwar eine Sonderausstattung, aber das lässt sich leider nicht nachrüsten, dieser Backofen. Das heißt, wenn du den haben möchtest, muss er vorher mit rein. Hier noch in der Version halt, wie gesagt, etwas größer, dafür aber nur von einer Seite zu öffnen. Die 21er Modelle, die jetzt kommen, sind beidseitig zu öffnen. Verliert ungefähr 12 Liter an Nutzraum der Kühlschrank dadurch. Der Backofen wird auch ein bisschen kleiner, aber du hast den Vorteil, dass du ihn von rechts und von links öffnen könntest. So, da ist Schutzfolie drauf. Wenn einer sagt, da sind ja Kratzer schon drauf. Nee, da ist eine Folie drauf. Mach mal auf, bitte. Ja, ich muss immer erwähnen, Schutzfolie auch drin. Das ist der große Dometic. Ich habe ihn selber. Toller Kühlschrank, vollautomatisch und funktioniert. Genau, aber die Folie müssen wir schon drauf lassen, weil auch die Fahrzeuge, die hier stehen, müssen irgendwann mal verkauft werden. Und derjenige, der das Auto dann bekommt, der ist schon froh, wenn wir die Folie in seinem Beisein abziehen halt. Und der sagt, darunter sind glücklicherweise keine Kratzer. Ja, großer Schrank, Apotheker. Genau, hier haben wir den Apothekerauszug drin. Der Apothekerauszug will aber jetzt nicht, weil einer, das ist ein Ausstellungswagen, wahrscheinlich am Wochenende offen geblieben, einer den Passschlock kaputt gemacht hat. Ja, es ist so, die Leute probieren, da gibt es also Sachen, die muss man reindrücken. Das kommt schon mal vor, das ist kein Qualitätsnachteil. Also nein, das ist einfach so ein Bedienungsfehler und wir haben die Fahrzeuge zwar alle abgeschlossen, die hier stehen, aber wir haben samstags natürlich schon extrem viel zu tun und müssen dann auch den einen oder anderen Kunden mal alleine im Fahrzeug lassen. Und da bin ich doch immer wieder erstaunt, wie wenig Leute doch mal nachdenken oder einfach mit Gewalt dran rumreißen und dann passiert so etwas einfach. Das ist bei Carthago, ist das aber gar kein Problem. Ihr habt die Passlocks serienmäßig da liegen, habt eine Werkstatt hinten drin. Ja, das ist so. Halt, wie gesagt, weil es leider Gottes in der Besichtigung doch schon mal vorkommt halt. Und das wird dann doch ganz schnell wieder repariert halt. Und gar kein Problem. Ihr habt eine Werkstatt, habt mehrere Techniker. Ihr sucht gerade noch einen Servicetechniker, Nummer 3 fest? Ja, eigentlich den 4. halt, den wir fest brauchen dazu, weil die Branche ja doch prosportiert momentan. Aber es ist natürlich sehr schwierig, jemanden zu bekommen. Gerade hier in Mülheim, Europas größte Karawanstraße halt. Ich glaube, 10 Unternehmen sind hier ansässig. Wie gesagt, alles, was Rang und Namen hat. Und hier ist es natürlich schon so, dass Karawantechniker, ich sag mal, nicht Mangelware sind, aber die bleiben hier nicht lange ohne Job. Ja, die Leute, die bei dir arbeiten, ich habe mich mit denen unterhalten, 13 Jahre schon dabei, ein junger Mann. Das macht Spaß, hier zu arbeiten. Die sind gut bezahlt bei dir? Ja, sie sagen natürlich selbst viel zu wenig halt, wie gesagt, aber ich glaube, wir können beide damit leben. Das hast du schön gesagt. Ja, vorne habe ich die Gläser drin, da klappert nichts. Nee, also wir haben die Gläser dahinter, wie gesagt, also ist die Spülmaschine, um Gottes Willen, die Kaffeemaschine. Das ist die Kaffeemaschine? Ja, hier ist jetzt keine drauf, weil du kannst wählen zwischen einer Kapselmaschine und zwischen einer Kaffeemaschine mit Filter. Und da ich nie so genau weiß, was der Kunde denn nun möchte, das Auto bekommt halt, wäre es dann natürlich fatal, das eine Gerät wieder rauszuschrauben, das andere reinzuschrauben. Deswegen machen wir es erst dann rein, wenn das Auto ausgeliefert wird. Ja, hier vorne ist
Die Zeitanrichtung für den Selbstzerstörer? Das ist die typische Karthago nicht Kaffeeuhr, die typische Karthago, wie heißt Eieruhr. Eieruhr, ganz So, wenn du die mal anmachst, bitte, mach mal an. Ich habe sie noch nie angemacht, wenn ich ehrlich bin. Hast du noch nie angemacht? Na, ich glaube, inzwischen 10 Minuten. haben die Handys, glaube ich, alle irgendwo so einen Wecker drin, der wahrscheinlich noch ein bisschen präziser läuft halt. Das ist doch süß, oder? Ich habe zuerst gedacht, das wäre irgendeine Steuerung, Temperatursteuerung. Nein. So, hier vorne haben wir einen Schränkchen. Ja, genau. Genau, wir nutzen hier natürlich jeden Zentimeter, auch in der Ecke. Hier haben wir nochmal ein kleines Fach für Gläser, dafür Flaschen integriert. Und ansonsten haben wir 6 Schubladen drin in dem Fahrzeug. Da haben wir die Unterteilungen drin, die du natürlich noch einstellen kannst, wie du das haben möchtest halt. Sollten sich auch trotz der Temperaturen von alleine zuziehen. Gut, wir haben ja gerade 12 Grad im Auto, ich habe es eben gesehen. Ja. Und bei 20 Grad geht es natürlich einfacher. In der Mitte, auch hier fällt natürlich Müll an, da haben wir 2 Mülleimer drin integriert halt. Ja, und drunter habe ich auch noch... Das sind eben viele Details halt, wie gesagt, die den Karthago ausmachen. Gut, alles ein bisschen kleiner. Ich habe etwas weniger Platz hier. Das Auto ist auch unter 7,5 Meter halt. Und das trotz separater Duschen, separatem Waschraum und Einzelbetten ist natürlich auch eine gewisse Herausforderung. Trotzdem gut gelöst. Also alles ein bisschen kuscheliger, sage ich mal, oder? Überschaubarer, ja. So, sehr schön. Ja, hier kleines Detail. Da habt ihr euch was überlegt mit dem Spülbecken. Genau, wir haben das Spülbecken, also die Abdeckung dafür. Ich habe jetzt natürlich mehr Staufläche, weil ich das Spülbecken abdecke, brauche ich das Spülbecken. Habe ich gleichzeitig ein Schneidebrettchen. Und wie gesagt, um den Raum nicht komplett zu verschenken, stecke ich es hier oben rein und habe dadurch eine zusätzliche Ablagefläche. Wenn man es ein bisschen vorzieht, genau, ein kleines bisschen vorzieht. Genau, nee. Genau, so rum und da ist eine kleine Kerbe und wenn du genau die jetzt ein bisschen vorziehst, gucken wir mal. dann geht die genau in die Kerbe rein, dann geht es runter. Habe ich einmal... Ja, die Knöpfe sind, glaube ich, ein bisschen schlecht angebracht. So aber ist so es. funktioniert es auf jeden Fall. Sie steht da. Toll, tolle Idee. Das heißt, ich kann den Platz nutzen, habe was ich denn... Genau, und du kannst natürlich, wenn du die Kaffeemaschine jetzt befüllen möchtest halt, um die nicht runterzunehmen, lässt sich natürlich dann auch die Armatur ausziehen, wie im Haushalt. Na gut, dass das noch keiner von deinen Laufkunden gesehen hat. Es ist so, du bist einer der größten Karthago-Händler Europas. Du hast im Schnitt zwischen 50 und 100 Fahrzeuge vorrätig, die man anschauen kann. Du hast hier samstags, ist hier High Life. Wir drehen heute am Dienstag. Ich bin extra Samstag nicht gekommen, da wäre das gar nicht gegangen. Samstag hätte ich in der Tat keine Zeit gehabt, wobei wir müssen korrigieren, die 50 bis 100 Fahrzeuge zählen natürlich auch die Malibus mit dazu, ein paar Gebrauchtfahrzeuge, reine Karthago-Neufahrzeuge. Im Regelfall zwischen 40 und 50 Stück reine Neufahrzeuge. Reine Neufahrzeuge sind aber auch schon einiges. Ihr habt ja nur Karthago als neu? Wir machen nur Karthago und die Malibu Vans, die Kastenwagen. Malibu ist die Zweitfirma von Karthago halt und da machen wir aber auch nur halt, wie gesagt, die Kastenwagen. Laufen wie Bolle, du hast gar keinen da im Moment. Es ist wirklich... Einen einzigen. Krass. Also das warte ich gerade. Genau, den werden wir uns gleich mal zeigen. Du hast einen 600er in der Werkstatt stehen, also der, glaube ich, ein 2020er, der da ist. Das war der 2020er und der Kunde hat gesagt, den möchte ich haben, ich möchte nicht warten. Mach mal hier auf, bitte. Ja, hier haben wir den Kocher. So, die 2021 kommen jetzt im November, da komme ich nochmal. Ja, machen wir nochmal neue Videos. Im Oktober kommen, aber ich tippe mal, das wird November werden halt. Bei dem Kocher jetzt aufgrund der Pflegeleichtigkeit können wir die gusseisernen Gitter rausnehmen. Das ist leichter zu pflegen halt. Prima. So, hier oben habe ich große Schränke, die haben wir schon gezeigt. Machen wir einfach einen auf halt. Ja, die öffnen nach oben. Das heißt, die kann ich auch aufstehen lassen. Wenn ich zum Beispiel jetzt irgendwas suche, mache sie später zu. Habe hier keinen Schrank im Weg, der geht nach oben auf. Der öffnet nach oben halt, wie gesagt. Und Gott sei Dank auch so, dass man sich nicht unbedingt den Kopf dran stößt. So, also zur Ehrenrettung, das mit dem Schrank hier, das passiert. Allerdings gibt es auch eine Einweisung, normalerweise betreten mit euch, aber wenn so viele Leute da sind, das ist im Moment Caravaning 2020, war schon eine Herausforderung für euch. Eine Herausforderung. Also wir sind samstags wirklich mit 5, 6 Leuten hier, aber auch das reicht halt nicht halt. Und wenn man wirklich in Ruhe eine Beratung haben möchte, dann empfiehlt sich der Samstag dazu nicht unbedingt. Das stimmt. Am besten auch anrufen, Termin machen. Also wenn ich sag mal, konkretes Kaufinteresse habe, dann, ich sag mal, kann man da auch schon mal, ich sag mal, die Beratung etwas ausdünnen, denn viele haben gesagt, ach, die Caravan-Händler sind so arrogant in diesem Jahr. Wenn du erstmal 50 Kunden auf dem Hof stehen hast, ja, ich meine, ihr habt wirklich zu Hochzeiten,
Das ging hier ab. Ja, du hast natürlich wirklich mehrere Kunden auf einmal. Wonach willst du da gehen? Nach Augenfarbe, nach Sympathie halt. Wie gesagt, das ist ja schwierig zu vermitteln und du kannst dich halt nicht teilen. Ja, macht das seit 72. Du hast sowas noch nie erlebt wie dieses Jahr, oder? 22. Das war schon sehr ungewöhnlich halt, wie gesagt. Also die Einbußen durch Corona, wo wir nicht ausliefern konnten im Februar, März, die hatten wir doch ganz schnell im Juni, Juli kompensiert gehabt. Und dann ging es dann wirklich zur Sache halt, wie gesagt, dass jeder einfach nur noch sein Fahrzeug haben wollte. Sehr schön. Ja, Raumbad. Ich kann hier schließen und dann kann ich mich vereinzeln nach hinten. Ich könnte das jetzt abschließen, dann würdest du aber nichts mehr sehen, dann würdest du von der Wand schauen. Aber genau, wenn du mal kurz zumachst, einfach mal zum Zeigen. Also da ist denn diese Tür ist dann drin, dann ist zu. Und so kann ich den Raum auch abschließen. Das heißt, wenn ich mal Besuch bekomme, ich bekomme mal Besuch, zum Beispiel auf dem Campingplatz, Leute kommen mich besuchen, dann kann ich zumachen, dann ist der Schlafbereich getrennt. Genau, du hast den Vorteil, wie gesagt, dass du den Raum nach vorne abteilst und natürlich, wenn du mal schnell eine Badehose wechseln möchtest oder dergleichen, hier hinten kann er reinschauen, aber von vorne durch die Windschutzscheibe wird es schon gehen. Du machst einfach nur diese Türe zu halt, wie gesagt, und kannst dann mal ganz schnell, wie gesagt, die Sachen wechseln. Ja, du kannst auch hinten den Schlafbereich nochmal abtrennen. Das heißt, man könnte die Toilette natürlich zugänglich machen, aber die Besucher, die haben ja eine goldene Regel, die bringen alles mit und gehen auch selber auf ihr eigenes Klo. So ist das ja bei den Campern. Sogar den Stuhl bringt man, glaube ich, mit. Das Glas bringt man mit, richtig? Also das weiß ich jetzt nicht, wenn ich ganz ehrlich bin, halt, weil ich tatsächlich mehr mich auf Stellplätzen aufhalte als auf Campingplätzen. Ja, das hat man mir letztes Mal gesagt. Da habe ich gesagt, und Glas? Hast du kein Glas dabei? Das ist so normal. Hier unten darf ich draufsteigen. Das Brett ist wasserfest? Ja, das ist eine wasserfeste Einlage. Die kann natürlich auch raushalten, wie gesagt, aber so wird die Duschwanne insbesondere in der Ausstellung hier geschont. Aber wie gesagt, du kannst sie drin lassen, kannst du rausnehmen, wie du es möchtest. Da passiert nichts. Da passiert gar nichts. So, die ist sehr leichtgängig, denn da habe ich schon ganz viele Duschtüren gesehen, die Leute gar nicht die gehakelt haben, was weiß ich alles. Und jetzt sieht man hier, warte mal kurz, du bist jetzt drin. Du bist 1,81. Leichter Bauchansatz, so ist es. Ja gut, du lachst, aber es ist so, nicht alle Camper sind vollschlank. Schlank meine ich. Also So. es geht eigentlich mit 90 Kilo, kann ich mich hier drin bewegen halt. Ja, er sagt, mit 90 Kilo kann ich mich bewegen. Ich höre ihn kaum, weil es gut entkoppelt ist. Ist Wasservolumen? Der Zielland hat 170 Liter Frischwasser und ich meine 150 oder 140 Liter Abwasser, weil ja ein Teil des Frischwassertanks mit in den Toilettentank hineingeht. Also 170 Liter ist auch gut so, Frischwasser, denn viele haben nur 100 Liter und das merkst du. Bisschen wenig. Das ist ein bisschen wenig halt. Beim Duschen, wenn man so ein Fahrzeug neu hat, man schränkt sich ein bisschen ein. Das ist nicht wie zu Hause von der Länge her, der Duschlänge. Nein, das ist natürlich einfach, weil das warme Wasser natürlich der Boiler, ich meine, der 20 Liter, der Thoma-Boiler, der hier drin ist, vielleicht sind es noch ein paar Liter weniger halt, der muss dann natürlich wieder nachheizen und natürlich das Wasser muss auch wieder hier rangeschleppt werden, das Wasser muss entsorgt werden, also diese Duschorgien über 25 Minuten wird man hier wahrscheinlich nicht abhalten. Ja, wahrscheinlich nur einmal dann. Genau, dann ist man schlauer danach und sagt, das machen wir nicht normal. Ja, hier habe ich noch eine Klappe, hier komme ich richtig tief ran. Ja, also hier hast du jetzt eine Revisionsklappe, das erkennst du an den Verschlüssen, das ist ein großer Verschluss, dann ist da drunter ein Stauraum. Das ist ein kleiner, das ist eine Revisionsklappe. Eine Revisionsklappe, sprich Frischwasser-Abwassertank, wenn mal was sein sollte oder wenn du den reinigen möchtest, dass du dran kommst. Stark. Toll. Hier vorne haben wir dann natürlich Ja, das Riesenstaufach. Stauraum. Es geht dann nochmal weiter runter, weil wir natürlich auch den Raum zwischen den Holmen, zwischen den Alpenräumen mal nutzen. Deswegen haben wir nicht nur den normalen Doppelboden, hier diese Walzefläche, sondern gehen nochmal weiter nach unten. Krass. Hier sehen wir jetzt natürlich die Isolierung nicht so hinbekommen halt, deswegen haben wir da nochmal extra, das war die Eieruhr. Das war die Eieruhr. Deswegen haben wir da nochmal extra einen Warmluftschlauch reingelegt. Ja, stark. Das geht richtig tief runter. Da kann ich denn egal was reinmachen. Da könnten auch Stiefel stehen, die schmutzig sind, weil das ist unten Kunststoff. Genau, das ist Kunststoff, das ist pflegeleicht. Cool. So, jetzt gehen wir mal ins Bad. Wenn du mal bitte aufmachst, Ich mach die Tür mal auf. dann gehe ich mal selber rein und beschreibe das mal. Hier hat man noch eine Besonderheit. Die Tür in der Tür, die ist nämlich hier drin, so dass ich, wenn ich die Tür hier zugemacht habe, hier dran ziehen kann und kann dann das Bad nochmal verschließen, das zumachen, innen drin nochmal verriegeln und kann die Toilette nochmals abtrennen. Jetzt habe ich dir das vorweggenommen, lieber Carlos. Ja, ich kenne es ja schon. Du kennst es schon, ja, und die kann man zumachen. Ich mache das mal gerade hier unten. Die ist dann magnetisch. Geht hier oben ran. Und wenn du jetzt mal bitte aufmachst langsam, Carlos, dann sieht man, Ohne dir die Tür vor den Kopf zu schlagen. genau, die Tür geht praktisch auf den Magneten mit. Die gleitet mit, ja. Die gleitet Das mit. gleitet mit, ja. Das habe ich noch nie gesehen, bei keinem anderen.
Ja, ist doch ein recht ausgeklügeltes System. Man könnte das sogar weglassen, wenn man jetzt sagen würde, ich möchte ein bisschen Gewicht sparen. Das Auto liegt aber über 3,5 Tonnen, deswegen würde ich sie hier einfach nicht weglassen. So, wenn du mal kurz aufmachst und mal kurz in die Dusche gehst, dann bist du nämlich bei mir. Und jetzt die Tür mal öffnest, bitte. Dann gucken wir mal zusammen ins Bad rein. Auch hier habe ich, das ist übrigens die Mechanik, wenn ich die Zwischentür zumache, kann ich die komplett verriegeln. Das Weiße einfach vorziehen. Beschläge sind das, viele überlegen dann hier oben, wie sie den Griff halt umlegen sollen. Ja, das ist vielleicht bei einigen Reisemobilen üblich, aber im Haushalt, Karthago und Haushaltsbeschläge, da ist es eigentlich schon so, dass die Tür einen separaten Verschluss hat. Die Toilette, die Kassettentoilette, du hast es eben schon erwähnt, eine zweite kann man sich dazu kaufen, macht Sinn, dann kann man ganz gezielt auch mal wechseln, ohne dass ich die Entsorgung habe. Genau, die Autarkie verlängert sich dadurch natürlich extrem, weil also wenn wir mit 4 Personen fahren, ist die Toilette eigentlich das Objekt, das uns am schnellsten einbremst. So, hier habe ich riesen Staufächer überall, kann was reinmachen. Und ich zeige mal gerade als Beispiel, hier in dem Spiegel drin ist ein Staufach. Da habe ich dann auch Rausfallschutz mit drin. Ich habe überall mehrere Spiegel, dass ich mich auch von der Seite ansehen kann. Hier oben habe ich dann nochmal einen Handtuchhalter mit drin und natürlich ein großes Fenster, das ich auch öffnen kann zum Entlüften. Hier unten habe ich noch einen Warmluftausströmer, das ist interessant, direkt dort, wo die Füße sind. Genau, weil im Bad hat man es hier vielleicht doch gerne mal ein bisschen wärmer als im Rest des Raumes, deswegen ist natürlich ein Ausströmer drin. So, ansonsten wäre der Doppelboden beheizt, das heißt, der ganze Boden wird warm, wenn die Heizung an. Ganz genau, der Wagen, das ganze Fahrzeug erhitzt sich von unten vom Boden her. Das ist fußwarm dann? Ganz genau, du kannst hier barfuß laufen, auch wenn Schnee draußen liegt halt, das ist gar kein Problem. Das ist was ganz Besonderes, glaube ich, oder? Das heißt, du hast richtig Wärme in dem Rahmen. Das bekommst du ja nicht nur direkt mit einem Doppelboden, da nützt ja auch der technische Doppelboden nichts, wo potenziell ein paar Punkte abgesenkt sind. Das geht einfach nur, wenn es wirklich ganz konsequent wie Karthago das macht, mit einem Doppelboden arbeitet. Das heißt, ihr braucht auch für die Grauwassertanks braucht ihr keine extra Heizelemente, die drunter geklebt werden. Ihr braucht auch keine elektrische Fußbodenheizung oder so Käse. Nein, nee. Das machen wir alles über den Doppelboden. Ja, ganz tolles Konzept. Und dann erklärt sich natürlich auch der Preis, ist ganz klar. Das sind Sachen, wie gesagt, die nicht nur Gewicht mit sich bringen, die kosten leider natürlich auch ein paar Euro halt. Aber wenn man die Annehmlichkeiten einmal zu schätzen weiß, dann möchte man wahrscheinlich gerade im Winter nicht mehr darauf verzichten. Ja, ich zeige mal gerade der Fernseher hinten. Wenn einer drin ist, da könnte einer drin sein. Zeig mal bitte. Ja, wir schauen, es ist eine Option. Das ist in der Tat ein TV-Schrank. Wir gucken, ob einer drin ist. Wenn nicht, könnte man ihn einbauen. Nein, das ist das reine Fach. Aber der Fernseher würde dann hier reinkommen, mit einem Auszug würde hinausgezogen mit der Blende. Die würde dann einfach nicht nach oben öffnen, sondern nach vorne öffnen. Aber da wir das ja nicht wissen, halt, kriegt er einen Fernseher, kriegt er keinen halt. Wie gesagt, haben wir den TV-Schrank mitbestellt. Man kann den auch ohne Mehrpreis weglassen, dann würden die Oberschränke durchgezogen sein. Aber das ist natürlich immer das bei der Kaffeesatzleserei halt, beim Ausstellungsfahrzeug. Wer bekommt das Auto, möchte er gucken, möchte er nicht gucken halt. Einbauen können wir im Nachhinein nicht mehr so, können wir als Stauraum noch nutzen, deswegen habe ich ihn so bestellt. Der Fernseher, der würde aber nachrüstbar sein hier drin? Der lässt sich nachrüsten. Lässt sich nachrüsten, das heißt also, genau, da gibt es ein Kit von Karthago, nehme ich an, dass man das nachrüsten kann, also mit dem Schwerlastauszug? Ja, es ist natürlich schon ein bisschen aufwendiger als ab Werk, aber wir kriegen es zum gleichen Preis wie ab Werk hin. Gut, das heißt, das ist optional. Ja, jetzt hast du hier eine Tür, du kannst komplett zumachen. Eine Holzschiebetüre in dem Fahrzeug drin. Und das hat natürlich den großen Vorteil, wenn wir die schließen und dann noch halt die andere Türe schließen, also sprich die Waschraumtüre nach vorne, haben wir natürlich eine doppelte Entkopplung, also einen doppelten Schallschutz. Das heißt, wenn vorne dann einer Fernsehen gucken möchte halt, oder vielleicht hinten auch einer gucken möchte und die möchten den Ton voneinander getrennt haben, dann hätten wir hier schon, wie gesagt, eine gewisse Ruhe. So, ich lege mich mal hier aufs Bett drauf. Hier sind Folien drüber. Carlos, komm mal kurz rein. Wir sind jetzt mal das Ehepaar. So, und das heißt, man kann auch tagsüber hier schön liegen. Wenn die Tür geöffnet ist, gucke ich bis vorne durch, habe ein ganz tolles Raumgefühl hier drin. Das heißt, ich bin nicht eingeengt, sondern gucke nach vorne durch und sehe auch nach vorne, was passiert, wenn ich jetzt am Meer stehen würde. Das ist schon toll, oder? Das heißt, die Länge, das glaubt man gar nicht, wenn man von draußen guckt, wie lang das Fahrzeug oder wie groß das Fahrzeug innen wirkt. Ja, es ist schon gut aufgeteilt mit 7,49 Meter halt. Wie gesagt, ich komme überall hin. Da gibt es, soweit mir bekannt ist, keine Beschränkung. Ab 8 Meter wird es kritisch halt. Und bietet eigentlich alles. Vom Liegekomfort, vernünftiger Waschraum, vernünftige Dusche, vernünftiger Sitzkomfort. Ist allerdings auch, wie gesagt, tatsächlich das Auto, das am meisten verkauft wird, diese Aufteilung.
Die Längsbetten, die haben auch was Besonderes, denn man kann hier diesen mittleren Bereich, den ich jetzt gerade sehe, das heißt, ich bin ja gerade auf dem Einbettbereich drauf, man hat es eben gesehen, den kann man nochmal erweitern, wenn man das möchte, als Doppelbett. Genau, das ist ein Querbett von, ich glaube, 1,60 Meter, 1,70 Meter sogar halt, wie gesagt. Und als Besonderheit, das gibt's dann, das haben andere natürlich auch, Besonderheit von Carthago wäre, du kannst die ganze Treppe ausziehen, dass du noch von hinten hineinkommst in das Doppelbett. So, da sind meine Füße und die Treppe. Jetzt fahr mal bitte aus. Ja, ich will wahrscheinlich die Füße mit vorziehen. Und dann habe ich hier noch das weit, die paar Zentimeter kommen dazu. Das Polster liegt hier in den Kleiderschränken drin. Und dann hätte ich hier dieses Doppelbett und käme aber auch mit diesen beiden Stufen bequem hinein. Genau, ich gehe mal kurz da vorne hin. Wenn du jetzt mal einsteigst, bitte. Ja. So, ist jetzt ausgefahren, das Polster müssen wir nicht denken. Das Polster müssen wir uns dazu denken, aber ich komme hier bequem rein halt. Ja, das ist schön, denn nicht jeder ist, ich sag mal, super zu Fuß unterwegs. Wenn jetzt einer, ich sag mal, nicht mehr so gut auf den Beinen ist, man kann sich überall abstützen. Genau, zum einen so und zum anderen natürlich, wie gesagt, wenn jetzt in der Nacht mal irgendwie die Situation ist, dass du aufstehen möchtest, vielleicht noch ein bisschen schlaftrunken bist, das ist natürlich nicht so angenehm, über so eine kleine Hühnerleiter runter zu klettern, und da bist du schon froh, dass du hier die vernünftigen Stufen hast. So, daraus wird dann ein riesen Doppelbett mit einer kleinen Öffnung vorne, die natürlich da ist. Jetzt zeigen wir mal die Kleiderschränke, denn wir haben keinen extra Kleiderschrank, sondern gleich zwei. Die sind aber so gut zugänglich. Sekunde, ich drehe mich mal gerade. Ja. Auch du mal gerade. Das ist mein Mikro. Nimm mal in der Hand. Machen wir vielleicht mal zunächst mal links auf. So, die Treppe wird eingefahren. Natürlich die Folie noch drauf, deswegen geht es ein bisschen schwieriger hier. Es bleibt aber oben, wenn die Folie weg ist, geht es leichter. Und wir haben dann hier natürlich den Kleiderschrank. Der Doppelboden wird mitgenutzt, damit wir mehr Tiefe haben halt. So, und da habe ich jetzt, komme ich von oben ran. Ich kann also problemlos meine Kleider rausnehmen, dadurch, dass einmal die Türe öffnet und ich hier oben diesen Lift einfach hochheben kann. Ja, dass du leichter dran kommst. Du kannst den Lift natürlich unten lassen. Das ist die Folie natürlich. Aber du kommst so natürlich schlechter dran. Einfacher ist es schon, wenn du einfach den Lift benutzt halt. Sehr schön. Hier vorne habe ich noch eine kleine Ablage, da kann ich was reinlegen. Eine Kleinigkeit, die ich brauche, das kann nicht rausfallen. Nee, rausfallen kannst du nicht, ist eine Rüttelkante vor. Da könntest du noch was reinlegen, Socken oder dergleichen. Sehr schön, was man braucht. So, das gleiche habe ich auf der anderen Seite. Auf der anderen Seite natürlich auch noch. Hier nur in rund statt in eckig. Da haben wir auch das Polster jetzt drin liegen, das wir dazwischen legen könnten, wenn wir das hier umbauen. Und da ist nochmal ein zusätzlicher Einlegeboden. Das heißt, wenn man sagt, ich brauche gar keine zwei Kleiderschränke, dann könnte ich, wie gesagt, noch einen Einlegeboden reinpacken und würde den Kleiderschrank nochmal unterteilen in der Höhe. Der ist sehr tief, er geht nochmal runter. Das heißt also, ich kann selbst lange Kleider hier problemlos reinkriegen. Ich wusste jetzt gar nicht, dass du Kleider trägst, aber theoretisch ja. Ja, ich hab mehrere Kleider. Nee, Spaß beiseite. Da vorne ist der Einlegeboden. Ich habe eine Frau und ich habe insgesamt 2 Töchter, 31. Ich glaube, mein Sohn hat keine Kleider. Höchstens für Halloween. So, da vorne ist so ein kleines Detail, das sind so Klettverschlüsse. Damit ist wahrscheinlich oben das Polster befestigt. Das kann ich abnehmen. Genau, weil das ist ja so, wenn du es hochhebst, das Polster könnte eventuell runterfallen. Und deswegen ist das Polster dann eben nochmal zusätzlich gesichert halt. Okay, ich kann es aber abnehmen, wenn ich es mal reinigen möchte. Es gibt auch Spannbettzüge für das Fahrzeug, genau passend, wie gesagt, für jede einzelne Matratze halt. Und inklusive des Zusatzpolsters, weil sonst wäre das natürlich schon schwierig, wenn du hier ein großes Bettlaken drauf machen würdest. Wäre der Effekt ja genommen halt, weil du könntest es nicht mehr ankippen. Und dafür gibt es speziell für das Auto angefertigt. Ach so, die sind einzeln dann. Ich habe hinten einen einzelnen. Im Grunde genommen einen Satz, das besteht aus 6 einzelnen Bezügen halt. Ist teuer? Kostet 99 €, gibt es in Blau und in Braun und in Weiß halt. Und wie gesagt, das empfehle ich schon, weil man sagt, das ist aber viel für ein Spannbettzug. Das ist ja nicht ein, das sind ja 6 Stück insgesamt und dann ist der Preis schon okay. Ja, wenn man die mal kauft beim Karstadt oder beim Kaufhof, da auch schon ein 10er zahlt Stück und die erste mindestens. Stück, also da passt und die das passen halt. auch, Ja, das ist der Vorteil. Das heißt, die labern nicht da rum, sondern da gleich mal mehrere Sets kaufen. Also würde ich empfehlen. Also am Anfang habe ich drüber gelacht, wo ich gesagt habe, es gibt ja auch so Kissensets, die man sich in den Farben dazu kaufen kann und so, wo Leute sagen, brauche ich nicht. Aber wenn man sie hat, man nutzt sie tatsächlich. Ja, das ist richtig. Ich werde einfach alt. So. Von Carthago wird es auch angeboten, da heißt es dann Schlafwelt, da sind dann diese Bezüge mit dabei und zusätzlich noch ein paar Dekokissen und eine Carthago-Tagesdecke halt dazu. Und, aber das ist Geschmackssache, wird natürlich angeboten. Ja, es ist so. So, Spiegel ist hinten drin, erweitert den Raum ganz massiv. Also ich habe ein viel größeres Raumgefühl, ich habe Schränke oben drüber, habe hier meine Leselampen, habe dort hinten so kleine Bügel dran. Was haben die eine Funktion? Ja, damit könntest du die Kissen, die jetzt lose liegen, befestigen, damit sie nicht umfallen. Sag mal. Die Leute lieben ja Kissen.
dass man nicht dagegen stößt. Das heißt, ich könnte sie also nachts auch montiert lassen. Du könntest die also jetzt da durchziehen durch die Schlaufen und könntest die Kissen dann einfach befestigen, dann würden sie nicht liegen. Mir ist das hier zu aufwendig, wenn ich ehrlich bin. Ich stelle die Dinger einfach davor. Aber ich könnte sie jetzt mit den Schlaufen festmachen natürlich und dann würden sie garantiert auch nicht mehr umkippen. Ja, das ist praktisch wie im Hotel, so ein bisschen hier. Das ist ja auch der Wunsch vieler Menschen, dass sie praktisch in ein kleines Hotel gehen. Auch vom Look and Feel sind wahrscheinlich viele Hotels hier Pate, oder? Was auch Design und Innenraum angeht. Ja, es ist natürlich, Hotels bin ich jetzt nicht so viel, wenn ich ehrlich bin, aber es ist natürlich schon so, du hast dein eigenes Hotel, dein eigenes Bett mit dabei und es fehlt dir ja eigentlich nichts in deinem Fahrzeug halt. So, wenn du nochmal gerade raustrittst hinter mich und dann dich mal bückst und die Treppe mal rausziehst, dass man das mal schön sehen kann, nochmal im Detail, wie die rausfährt. Sehr schön. Und hier sind dann noch die letzten 5 cm, damit das Polster genau hineinpasst. Gut, und nochmal reinfährst. Jetzt sieht man es nämlich sehr gut. Das ist schon ein... Fuß einmal zur Hilfe. So, ihr habt die Stufen sogar verwendet? Ja, natürlich, da ist Stauraum drunter, da wird jeder Zentimeter genutzt. Durchgehendes Scharnierband oben halt und wie gesagt, da kannst du natürlich noch mal was reinpacken. Mhm. Schön. So, wir haben es angekündigt. Klappen, die knarren. 90 Kilo wiegt der Carlos. Stell dich mal auf so eine Klappe. Jetzt halt natürlich genau diese Sache. So, ich gehe mal gerade hier drauf. Hier knarrt nichts. Ich stehe jetzt hier. So, da knarrt auch nichts. Test bestanden. Das heißt also, weil wir es jetzt erwähnt haben, aber du bist so ehrlich, du sagst natürlich, kann immer mal sein, aber die Qualität ist schon recht erhaben, oder? Also die Qualität gemessen an anderen Fabrikaten. Das Auto ist viel Handarbeit und es wird von Menschen gebaut natürlich. Aber ich meine, wir haben ja auch genügend Inzahlungnahmen von Mitanbietern halt und da muss der Carthago sich, drück mich mal vorsichtig aus, sich gewiss nicht verstecken. So ist es, hast du schon gesagt. Wir gehen raus, machen die Abmoderation. Tolles Auto. Das verkauft ihr sehr oft, das Auto? Ja, der 4.9, das ist das meistverkaufte Auto tatsächlich. Das meistverkaufte? Ja. Krass. Wir stehen im meistverkauften Carthago. Hier ist er. Der Schick C-Line T 4.9 auf Fiat 160 M-Jet, 160 PS. Natürlich ein Neufahrzeug, 7,33 Meter lang, 4,25 Tonnen und 101.719 €, so wie er hier steht. Zuladung bei dem? Zuladung des Auto, wie es hier steht, schätzungsweise 3.300, 3.400 Kilo. Man könnte ihn aber noch auflasten auf 4,5 Tonnen halt, das ist kein Problem. Also über eine Tonne. Momentan hat er tatsächlich über eine Tonne Zuladung. Aber es kann natürlich sein, dass noch Markise, Antenne und dergleichen Solarmodule draufkommen. Und dann könnte man mal 4,5 Tonnen hochsetzen, dass wir tatsächlich wieder fast an eine Tonne Zuladung rankommen. Ja, wer da lacht drüber, ich brauche keine Tonne. Viele kaufen sich, ich sag mal, auch Wohnmobile, die haben dann 400 Kilo Zuladung und da ist nur der Fahrer mit drin und 100 Liter Frischwasser und ein bisschen Tank und wundern sich, dass sie, wenn sie in Kontrolle kommen, Feierabend. Das ist natürlich unterschätzt. Du brauchst natürlich für jede Person, je nachdem, bei mir 90 Kilo. Gesetzgeber rechnet, glaube ich, mit 75 Kilo für jede Person und auch die haben natürlich noch Gepäck dabei halt. So, es ist so, man darf mit diesem Fahrzeug in Deutschland 100 fahren. Also ich fahre mit meinem immer 106, muss ich sagen, -3. Aber ich sag mal, das ist auch eine schöne Reisegeschwindigkeit, wo du keinen aufhältst. Man kann natürlich schneller fahren in Frankreich, wo es erlaubt ist. In Frankreich darfst du 110 fahren, solange wie es nicht regnet, dann musst du wieder reduzieren. Und ansonsten 110, in Belgien glaube ich 90, Niederlande 80, das ist unterschiedlich geregelt, aber Deutschland sind 100 Stundenkilometer. Und das macht er auch problemlos mit halt, mit den Bremsen und mit dem Alco-Chassis unten drunter. Das ist auch ein sicheres, entspanntes Fahren. Sehr schön. Ja, wir sind in Mülheim an der Ruhr, wahrscheinlich dem Standort der Welt oder zumindest mal in Europa, mit den meisten Händlern, die irgendwas verkaufen im Bereich Caravaning, oder? Ja, das ist Europas größte Caravanstraße, hat sich irgendwann in den 60er Jahren etabliert hier, dann sind immer mehr hinzugekommen halt. Und ist auch heute noch so, alles was Rang und Namen hat, ist hier vertreten auf diesen rund 3 Kilometern in Mülheim. Ja, Carlos Herrmann, da ist er. Malibu, A Company of Carthago und natürlich Carthago selber. Und wir haben auch hier kein Geld bekommen für das Fahrzeug, auch keine Vergünstigungen, haben sogar die Anreise selber bezahlt, bloß das Mittagessen gestern, du hast uns eingeladen. Genau, da habe ich dir die Nudeln tatsächlich bezahlt, ja. Ich danke dir recht herzlich, da steht er. Tschüss und vielen Dank fürs Zuschauen. Ciao.